Angst Geschrieben von Wilfried Liebe am 15. März 2017 Angst Ist das einfach nur, weil du frierst im Winter und röstest unter der Sommersonne? Oder, weil du dich schämst. Ist es die Dekoration und du ein Broadway? Wie sich auf einen Gott einigen, wo schon F bei mir ein Haus ist. F das türkische Wort für Haus. Und Jerusalem seine Richtung geändert hat. Wegen der Geschäftemacher. Ist das einfach nur diese Angst vor dem Pitbull?